Ich fühl mich Disco, ich bin so heiß, ich fühl mich Disco. Ja meine Lieben, so heißt nämlich der neue Film von Axel Ranisch. Premiere hier in Berlin am 30.10. Und so heißt auch der Film von, äh Quatsch, der Song von Christian Steifen. Ich fühl mich Disco und ihr seid aufgerufen, diesen Song neu zu interpretieren. Guckt mal hier bei ichfühlmichdisco.de. Man kann tolle Preise gewinnen. Ich sitze in der Jury mit Rosa von Braunheim und Jörg Tadeusz. Und wir sehen uns dann am 30.10. zur Premiere von Ich fühl mich Disco. Und es gibt sehr einen Satz, in einer Preise zu gewinnen. Also guckt nach, ichfühlmichdisco.de. Ich fühl mich Disco. Mir ist so heiß, ich fühl mich Disco.